Komm zurück, du Luser, rief Fräulein Pinkel wie einer Täube, und wo er nicht gekommen ist, ist sie ihm nachgekasset. Dreimal um den ganzen Garten herum. Komm jetzt sofort hierher! Also du, dir will ich's jetzt, du donders Kerli, du. Oi, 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 kann der rein. Aber mei, die verwöhnt schon noch, du. Das wär mir jetzt noch lustig, das. Oi, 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 mei, mei. Natürlich hat sie nicht verwünscht. Die Tanni hat eben vier junge Beine gehabt und Fräulein Pinkeli noch zwei alte. Nach einer Weile ist ihm Dani das Wettrennen verkleidet und er ist von selber wieder in den Stall zurück. Das Fräulein Pinkeli hinten drin. Sie hat fast keinen Schnuff mehr gehabt. Oi, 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 oi. So, jetzt ist aber genug heute unten. Jetzt fressest du deinen Mittag und zwar ein bisschen ab, hast du verstanden? Aber der Dani hat den Kopf geschüttelt. Nein, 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 das Zeug fress ich nicht. Ich wollte keine Blumenkohl und auch kein Herdöpfelstock und auch kein Zwetschgenmus. Ich will schönes, frisches Gräs, grünes Gräs. Und dann hat er einen Anlauf genommen, ist mit dem Kopf auf den Futtertrog los, hat ihm einen Schopf gegeben, dass er umgetrollt ist. Und das ganze schöne Fressen ist auf dem frisch geputzten Teppich gelegen. Der Dani aber hat die grösste Freude daran gehabt und ist auch noch in dem Zeug rumgekuckelt. Als er endlich wieder aufgestanden ist, hat er den ganzen Rücken voller Herdöpfelstock gehabt, den Bauch voller Zwetschgenmus und in den Ohren und den Nasenlöchern Blumenkohlrösli.